Wir sind der Zeit voraus, ja der Zeit voraus, uns gar Zeit voraus, viele Jahre, aber es könnte sein, ja es könnte sein, diese Zeit holt einmal uns ein. Dieser Platz bleibt immer breit, da hat mein Vater gesessen, da drüben sitzt meine Mutter, hier unser Willi und da sitze ich. Wo sitze ich? Hier neben mir, ich rücke ein bisschen. Das ist gut, ich möchte nämlich nicht an der Ecke sitzen, da komme ich sieben Jahre keine Frau. Mit unseren frühen Hütten als zwei junge Mädchen. Du lieber Schreck, da ist ja schon der Herr Loder, wenn der seine nicht mit dem Aufzug tanzen sieht, haut er ihnen den Hintern voll. Bitte warnen Sie die beiden. Lilly, Zilli! Herr Loder, komm, Sie setzen sich doch zu uns an den Familientisch. Oh, welche Ehre für mich, mein allerherzigsten Dankvoller, Barbara, aber haben Sie nicht Zilli und Lilly gesehen? Na nein, bestimmt nicht. Das ist doch wohl aber, jetzt stinkt mir aber weiter ganz zu schwarz, Wald. Meine Dame, meine Dame!